Hallo liebe MOBA-Freunde, heute geht es um das Thema Servohalterungen kostengünstig selber bauen. Viele von euch kennen ja das, einmal mit den Servos angefangen, sind sie eigentlich nicht mehr wegzudenken. Das Problem ist aber momentan, dass jetzt mittlerweile die Halterungen teurer sind als die Servos selber. Deshalb kam die Idee, bauen wir die Dinger doch einfach selber und das zeige ich euch jetzt. So, was benötigen wir dazu? Im Baumarkt kauft erstmal ein Glattblech. Ich habe jetzt eins für 6 Euro, 1 Meter mal 12 Zentimeter mit 1 Millimeter Stärke gekauft. Da passen jetzt 50 Servohalterungen drauf. Das heißt, 12 Cent kostet mich dann eine Halterung. Weiter benötigt ihr natürlich eine Säge, eine Feile, Meterstab, Hammer, einen Körner, einen Filzschreiber, einen Winkel natürlich, unseren Servo zum Anzeichnen und für die elektrischen Freunde unter uns ist natürlich so ein Trennschleifer mit so einer ganz dünnen Trennscheibe auch vom Vorteil. Teilt nun die 12 cm und zeichnet dann alle 4 cm eure Markierungen an, so erhaltet ihr jeweils immer ein Blech von einer Größe von 4 mal 6 cm. Um die optimale Höhe zu erreichen, nehme ich die Oberkante von meinem Servo als Anzeichnungspunkt, zeichne um den Servo drumherum. Und damit habe ich für mich die optimale Höhe für meine Steuerhörner. Danach, wie gesagt, zeichne ich das noch an und ich habe meine erste Aussparung angezeichnet. Mittlerweile habe ich jetzt mal 8 Stück angezeichnet. Jetzt werden die nochmal ausgesägt und dann geht's weiter. Mittlerweile ist jetzt mal eine Halterung ausgeschnitten. Das sieht dann so aus, jetzt einfach noch in den Schraubstock einspannen und die zwei äußersten umbiegen und dann haben wir es gleich. So, jetzt ist umgebogen, vielleicht noch mit dem Hammer auf die Kanten nacharbeiten und dann können wir schon anzeichnen zur Körnung. So, wir setzen nun den Servo in die Halterung ein. Schaut bitte, dass er oben bündig abschließt und markiert dann quasi die Bohrlöcher. Die werden dann gekörnt und zusätzlich zeichnen wir uns halt noch die Bohrung auf der Grundplatte ein, wo wir dann die Halterung notfalls befestigen können. Ansonsten funktioniert natürlich auch doppelseitiges Klebeband. So sieht das nur aus, wenn das jetzt fertig ist. Die Grundplatte habe ich mit 3 mm Bohrern versetzt, die Stege für die Halterung jeweils mit 1 mm. Das war für mich, ich habe es mal vorher getestet, dass diese Schneidschrauben halt am besten ziehen und halten auch. Mein Servo ist jetzt auf die Höhe von diesem Steuerhorn quasi ausgerichtet. Wer natürlich andere Steuerhörner oder noch irgendwas anderes benutzen möchte und das ist halt länger, der muss dann halt einfach die Stege sich dann halt länger abschneiden. Also das ist dann, ich sag mal, bei dieser Grundvariante völlig kompatibel. Wie gesagt, das ist jetzt einfach nur meine Idee, wie jeder das auslegen möchte. Ihr müsst es nicht so nachbauen, ist natürlich ganz klar. Aber wie gesagt, für mich halt die kostengünstigste mit 12 Cent Materialkosten und ca. 4 Minuten pro Halterung. Also ich denke mal, zum Vergleich so 4 bis 8 Euro kostet ja normal so eine Halterung. Ich habe noch Spaß dabei. Also wie gesagt, ich wünsche viel Spaß beim Nachbauen und vielleicht habt ihr ja noch andere Ideen oder andere Vorschläge. Schreibt mir einfach. So, noch ein kleiner Hinweis, bitte beim Bohren natürlich Schutzbrille aufsetzen
Und nach jedem Arbeitsschritt beim Schneiden oder Sägen bitte natürlich auch die Teile entgraten, damit euch nichts passiert. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.